Hallo, grüß eich, do is die Regina von Bi-Comedy. Und ich erzähl eich jetzt mein Lieblingswitz. Da ist der Fritzl in der Schul und die Lehrerin stellt in Bio die Frage an die Kinder: „Kinder, könnt ihr mir das beantworten? Was steht im Stall und gibt Milch?“ Mei, der Fritzl meldt sich, das weiß er auf alle Fälle. Und er sagt: „Fräulein Lehrer, ich weiß das, ich weiß das, das ist die Ziege.“ „Mhm“, sagt die Lehrerin, „also ich hab eigentlich die Kuh gemeint, aber ich sehe schon, du bist im Bilde.“ Ein paar Tage später fallt dem Fritzl ein Rätsel ein und ganz aufgeregt kommt er zur Lehrerin und sagt: „Mei, Fräulein Lehrerin, ich hab ein Rätsel und ich möcht Ihnen das unbedingt stellen.“ Und ja, und mein Gott, sagt die Lehrerin: „Gut, Fritzl, bevor du dich zerreißt, sagst dein Rätsel.“ „Ja“, sagt er, „Fräulein Lehrerin, was ist es? Das ist länglich, der Papa hat's in der Hosen und Mama braucht's recht oft.“ „Na“, sagt Fräulein Lehrerin, „also Fritzl, ich muss schon sagen, du bist ein Saubär.“ „Ja“, sagt der Fritzl, „also ich hab eigentlich das Streichholz gemeint, aber ich sehe schon, Sie sind im Bilde.“